Und ich rauche eine Shisha. Eine Shisha? Und ich brauche eine Shisha. Und ich rauche eine Shisha. Okay, und jetzt? Und ich rauche eine Shisha. Ja, okay, wir haben es verstanden. Ich stehe morgens auf und guck mich um, Mann. Shisha, wo bist du, Mann? Wo bist du? Wo hast du dich versteckt? Ich hab dich zugedeckt, damit du nicht frierst. Ja, okay, ich weiß, ich hab dich allein gelassen, allein auf dem Balkon. Baba sagt, ich darf dich nicht mit reinholen. Es bricht mir das Herz, Bro, spürst du den Schmerz? Du erkältest dich noch. Ich koch dir eine warme Suppe und hole dir eine Puppe, mit der du spielen kannst. Wir haben so viel Zeit zusammen verbracht und du hast so schön Rauch gemacht. Und jetzt bist du einfach weg. Baba hat dich entsorgt wie Dreck oder wie Schweinespeck. Wie Schweinespeck. Oh Gott. Nein. Und ich rauche eine Shisha. Hast du doch schon gesagt. Und ich brauche eine Shisha. Ja, du bist richtig, Alter. Und ich rauche eine Shisha. Echt? Wie lang? Und ich rauche eine Shisha. Okay, und jetzt, was soll ich machen? Duschko fragte mich, kommst du in die Shisha-Bar? Nein. Und jedes Mal sagte ich, ja, na klar. Doch seitdem meine Shisha weg ist, kann ich nicht mehr. Deshalb sagte ich nein. Er sagt, du sitzt jeden Tag zu Hause. Ja, das stimmt, ich hole mich aus. Bin total besoffen, geh nicht mehr raus. Ich kann dich nicht ersetzen. Doch mein Baba musste dich verletzen. Musste dich verletzen. Yeah. Und ich rauche keine Shisha mehr. Ohne dich geht's nicht mehr. No. Und deshalb frag mich, ob ich in die Shisha Bar komme. Jetzt weißt du den Grund. Also halt deinen Mund, schau deine Fresse an. Schau deine Fresse an, Alter. Du Kaschballe, du. Reiß dich zusammen jetzt hier. Hey, hallo. Hey, hey, hey. Hey. Duschko, schau deine Fresse an, da kommt mir schon das Kotzen, Mann. Schleich dich, Alter. Schleich dich, Alter. Schleich dich, Alter.